Hallo meine Lieben, ich möchte euch einen guten Rutsch ins neue Jahr wünschen, dass ihr ihn so gesund wie irgendwie nur möglich schafft und jetzt läuft Smiley weg vor lauter lauter. Ja und wünsche euch auch für das neue Jahr alles alles erdenklich gut und vor allem, dass ihr die Hoffnung nicht verliert und da möchte ich euch gerade noch ein kleines Gedichtchen lesen. Hoffnung. Hoffnung ist nicht die Überzeugung, dass etwas gut ausgeht, sondern die Gewissheit, dass etwas Sinn macht, egal wie es ausgeht. Deshalb wünsche ich euch ein sinnhaftes neues Jahr, dass ihr auch diesem neuen Jahr viel Sinn geben könnt und den Mut dazu habt und die Kraft dazu habt. Ja und wünsche euch einen tollen Abend an Silvester, egal wie ihr ihn verbringt, auch gemütlich oder beim feiern. Für die, die alleine sind, wünsche ich einfach trotzdem einen wunderschönen Abend und bedanke mich auch bei euch ganz herzlich, dass ihr meine Seite Multiple Art so unterstützt und dass ihr eine so tolle Gemeinschaft zusammen seid. Und wenn jetzt Smiley hier wäre, würde ich euch gerne mit ihnen zusammen einen guten Rutsch wünschen. So muss ich es alleine tun. Also passt alle gut auf euch auf. Alles, alles Liebe und einen guten gesunden Rutsch in ein hoffentlich gesundheitlich stabiles neues Jahr. Alles Liebe. Tschüss.